Ja, tschau mitenànd, do isch wieder euer Pieder vo Falera. Ja, letztens bin i heimgegangen und dann isch min Sohn, der Gian Battista, die ganze Zeit an dem Handy am Rumdrucken gsi und rumdrucken. Und ich gesagt, so, jetzt hör mal auf. Der Ucher klumpt du weg, sonst, wenn du aufhörst, immer mit dem Handy spielen, dann nehme ich dir der Handy weg. Fertig. Sagt Gian Battista. Aber Papa, Papa, da ist so eine super neue App drauf. Das ist so geil. Da kannst du, weisst, wenn du, das ist eine Lügen-App, weisst, wenn du etwas sagst und es stimmt nicht, dann kriegst du einen Stromschlag. Das habe ich gesagt, der Gian Battista, so eine hure Scheissdreck, das geht's doch gar nicht, oder? Ich gesagt, doch, Papa, dann probier. Ja, und dann habe ich das ausprobiert, dann in dem Hand und gesagt, Gian Battista, wo bist du heute Morgen gsi? Dann sagt er, ja, in der Schule. Zack, hat er einen Stromschlag gekriegt. Dann habe ich gesagt, du, das funktioniert ja wirklich, du. Und dann weiter habe ich gesagt, ja, Gian Battista, was hast du denn wirklich gemacht? Ja, im Kino bin ich gsi. Sag ich, aha, ja, und was hast du denn für einen Film geschaut? Sagt er, ja, Heimatfilm. Zack, hat er wieder eins Putz gekriegt von dem App, einen Stromschlag. Und dann sag ich, ja, was hast du wirklich geschaut? Dann sagt er, ja, ein Pornofilm im Kino. Und dann hab ich gedacht, hei, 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 in dem Alter habe ich nicht einmal gewusst, was ein Pornofilm ist. Zack, habe ich einen hohen Stromschlag gekriegt. Und dann ist meine Frau reingekommen mit verschränkten Armen und hat gelacht, ha, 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 dein Sohn, dein Sohn, ha. Zack, hat sie einen Stromschlag gekriegt.